Der Film Wie lange lag er auf der Lauer, Die Haustür klackend fiel ins Schloss. Er lauschte, ob dem nächtlich Schauer Ne Weile lang noch er genoss. Für Stunden würden fort sie bleiben, Die beiden waren endlich aus, Er durfte heut alleine bleiben, Obgleich des donnernden Radaus. Verborgen hinter schwarzen Schafen, Das Nachtlicht fand die seine Ruh, Konnt so den Jungen nicht entlarven, Der Mond hielt sich die Äuglein zu. Den Eltern fehlte jeder Schimmer, Wie hätten sie das auch gewusst? Er trat aus seinem Kinderzimmer, Das Kinderherz schlug in der Brust. In Vorsicht, und zwar ganz im Dunkeln, Beschlich den Flur er mitbedacht, Nur jenes weiße Blitzlichtfunkeln Aus seinem Kinderzimmer kracht. Der Junge trat zum alten Schrank, Er wusste, was sich dort verdeckt, Im kleinen Schubfach blitzeblank, Ein Schlüssel lag dort wohl versteckt. Im Spiegelbild sah er sich beben, Als er den Schlüssel an sich nahm, Der kalte Stahl begann zu leben Und glühte sich das Händchen warm. Mit diesem Schatz der kleine Knabe Sich weiter schlicht zum Wohnraum her, Der ausgestopfte Grimme Rabe Beäugte von der Decke her. Daneben hing die tote Eule, Auch diese blickte strafend an, Wen wundert's bei dem Tiergegräule, Der kleine Mann nicht schlafen kann. Er trat zum großen Schrank der Stube, Und Blitze, heller als vorher, Versandten unheilvoll dem Buben Die Vogelaugen hinterher. Als dann der Schlüssel eingedrungen, Das Donnergrollen zog herauf, Sogleich als er im Schloss geschwungen, Es knarrte sich die Schranktür auf. Nun sah er, wo sie sich versteckten, Sein Vater stets vor ihm verbarg, Die Kohle schwarzen Spulenschnecken Dem kleinen Sohne untersagt. Doch Kinder Fingerlein befühlten, Verträumte, erspürten Plastik schon, Die Unschuldskinderträume spülten, Hinfort im Meer der Irration. Es blitzte heftig, Silhouetten, Sie tanzten um den Jungen her, Er sah, dass eine der Kassetten Kroch ohne Etikett daher. Das Donnergrollen stampfte mächtig Dem aufgeregten kleinen Mann, Er schwoll die Neugier niederträchtig, Das Band zog ihn in seinen Bann. Nachdem das Schicksal hat entschieden, Er schob sogleich den Filmertrag In den Rekorder sonst gemieden Und harte, was da kommen mag. Schon bald der Junge tief versunken In weiter schwarzer Horrorwelt, Sein kleiner Kopf war liebestrunken, Sein kleines Herzchen Hass erfüllt. Das kalte Grauen griff mit Krallen, Er wirkte und umgarnte ihn, Der Junge ließ es sich gefallen, Er tauchte tief und sank dahin. Doch jenes Grauen mit Geheule Umkreiste bald den Jungen laut, Sich kringelnd kroch der Wirbelsäule In lustge Kicher durch die Haut. Das Blitzgewitter der Gespenster Erregte sich zu einem Terz, Der äßte Schatten vor dem Fenster, Sie grabschten nach des Kindes Herz. Der Junge wehrte sich mit Händen, Zu groß jedoch der Augen schmaus, Ein Blitz nur konnte dies beenden, Schoss plötzlich da den Bildschirm aus. Besinnungslos das Kind erstarrte, Es schaute auf das schwarze Glas, Gewitterleuchten offenbarte, Die Fliege, die darauf noch saß. Da sprang der Junge auf und rannte, Zum Schalter von dem Lichte her, Er schaltete es ein, doch brannte, In diesem Haus kein Lichtlein mehr. Der Knabe kannte die Bedeutung Und wusste, was zu machen war, Für eine Rückkehr der Beleuchtung, Der Kellerkasten nur war da. Gewitterblitze zuckten heller, Doch schlich er durch den Flure her, Zur Treppe runter, zu dem Keller, Die Dunkelheit umschlang ihn schwer. Dort unten gab es keine Blitze, Und auch der Donner grollte nicht, Er bebte und die feuchte Hitze Dem Jungen schlug in sein Gesicht. Bald fand er den Elektrikkasten, Den Schlüssel zu des Lichtes Schein, Beganne hektisch zu ertasten Und schaltete den Hauptstrom ein. Als Licht den Kellerflur erhellte, Das kleine Herz beruhigte sich. Doch lautes Kinderschreien gelte, Die rose Kinderhaut verblich. Zu seinem Fuße glänzte leise, Das Kind mit eigenen Augen sah, Die Wasserlache gab Beweise, Hier unten er nicht sicher war. Die Stufen stürzte er nach oben, Im Erdgeschoss begrüßte schon Gewitter, Welches sich erhoben zu einer anderen Dimension. Zum Wohnraum durch den Flur gebogen, Im Spiegel flüchtig nur er sah, Im Wahn das Kindgesicht verzogen, Nur eine Fratze war noch da. Er schloss die Tür vom Stubenzimmer, Gekauert hielt er sich bereit, Nur jenes blasse Fernsehflimmern Durchbrach die dichte Dunkelheit. Von dem Versteck aus hinter Schränken, Im Taumel sah er steil hinauf, Benommen musste er sich verrenken, Doch nahm die Neugier dies in Kauf. Es blitzte und im Liebesreigen Die toten Vögel kreisten wild, Als dann der Junge brach das Schweigen, War Tier- und Kinderschrei erschrillt. Sein Herz begann sich zu zerpochen, In Kinderbrust geschnürtes Blut, Als aus der Nase kam gekrochen Ein Schwall aus heißer, schwarzer Glut. Im Wind die Zimmertür sie knarrte, Und Donner rollte sich ums Haus, Als wenn wer an der Türe scharrte, Es kam hier keiner lebend raus. Der Junge sank im Dunkel tiefer, Das kleine Herzlein schmerzte schon, Er wusste längst, er war geliefert, Da klingelte das Telefon. Nach gerade einmal zehn Minuten Die Eltern traten in das Haus, Am anderen Ende nur das Tuten, Erhob die Sorge bald zum Graus. Sie wussten nicht, ob bei dem Regen Der Dachfürst hält dem Wasser stand, Und um des teuren Hauses wegen War jenes ihnen zu riskant. Im Kinderzimmerbett des Buben, Der Sohn nicht lag in dieser Nacht, Sie gingen weiter zu der Stube Und öffneten die Türe sacht. Im Blitzlicht vom Gewitter toben Und Flimmerschein vom Bildschirmlicht, Der starre Körper lag am Boden, Was einst ihr Kind sich rührte nicht. Der Vater unter Schock sich eilte, Er schaltete das Lichtlein an, Der Schrei der Mutter, Er verhallte im leeren Blick vom Sohnemann. Das, was von ihrem Kind geblieben, Von Schmerzen und von Angst verzerrt, Vom Filme in den Tod getrieben, Nur eine Fratze glotzte leer.